Hallo zusammen, ich bin Meli. Und ich bin der Flo. Wir sind Gründer von Storyflow. Und das ist unsere Geschichte. Alles hat damit angefangen, dass wir uns Ende 2016 in der Schweiz abgemeldet haben und mit nur zwei Rucksäcken aufgebrochen sind, um die Welt zu entdecken. Über ein Jahr sind wir unterwegs und haben in dieser Zeit vieles gesehen und noch mehr erlebt. Wir sind in Nepal trekken, sind in Vietnam bis an die chinesische Grenze gefahren und haben im Outback unsere ersten Erfahrungen als Content Creator für eine australische Camper Rental Firma gemacht. Als wir wieder zurück in die Schweiz gekommen sind, haben wir unseren Rucksack bis oben gefüllt mit unzähligen Momenten, Begegnungen und Erfahrungen, die uns darin bestärkt haben, auch zurück in der Heimat unsere Träume weiter zu verfolgen. In den letzten 5 Jahren haben wir so nicht nur den Schritt in die Selbstständigkeit geschafft, sondern auch andere dazu können inspirieren, mehr aus ihrem Leben zu machen. Rund um Storyflow ist ein Team entstanden mit motivierten Content Creators, die die gleiche Leidenschaft fürs Kreieren mitbringt wie wir. Zusammen wollen wir mit Storyflow eine Community schaffen, die Menschen in der Schweiz dabei hilft, ihr Potenzial hier auf Social Media auszuschöpfen. Eine Gemeinschaft, die Kreativität und Authentizität genauso feiert wie wir. Es wird darum jetzt höchste Zeit, nicht mehr nur unsere eigenen Geschichten zu erzählen, sondern uns auf die Suche zu machen nach anderen Creators aus der Schweiz und ihren spannenden Geschichten. Vielleicht ist ja deine auch bald mit dabei. Folge uns jetzt auf unserem neuen Kanal und schreib auch du deine eigene Geschichte.